Spiele ich noch warten. Warten. Warten auf nichts. Handelt davon, irgendwie immer auf irgendwas zu warten, dass irgendwas besser wird und nicht im Augenblick zu sein. Ich suche nach Orten, Menschen und Bildern. Wie will ich sein? Wohin? Suchend nach Leben und was das bedeutet, verliere ich den Boden. Und ich warte, warte, und ich warte, warte auf nichts, warte, warte, und ich warte, warte auf nichts. Kaum bin ich bei dir, zieht es mich weiter. Unruhe in mir, wohin? Und will ich dir zuhören, verdrehen mich Filme. Und irgendwie bin ich kaum hier. Ankommen und wenn ich da bin, frage ich mich wieder, wohin? Ist das schon alles, was habe ich erwartet? Und was ist der tiefere Sinn? Und ich warte, warte, und ich warte, warte auf nichts, warte, warte, und ich warte, warte auf nichts, warte, warte, und ich warte, warte auf nichts, warte, warte, und ich warte, warte auf nichts. Verstricke ich mich in meinen Fragen, warte auf Antwort, wohin? Was hat Bedeutung, wie viel will ich tragen? Wie gehen wir weiter, wohin? Ich habe meine Sehnsucht an Träume und Ferne, wer will ich sein, wohin? Manchmal begreife ich, was mir hier fehlt, bin ich. Doch meistens warte ich, warte. Und ich warte, warte ich auf nichts. Warte ich, warte. Und ich warte, warte ich auf nichts. Warte ich, warte. Und ich warte, warte ich auf nichts. Warte ich, warte. Und ich warte, warte ich auf nichts. Hast du ihn so beschrieben? Als ich auf einen Brief gewartet habe von jemandem, dem ich irgendwie einen Brief geschrieben habe und mir es wichtig war und dann gemerkt habe, ich bin so ewig darauf fixiert, auf eine Antwort zu warten. Aber es ist so ein Lebensprinzip von mir, glaube ich, irgendwie selten im Moment zu sein und also nicht mein Prinzip, aber was ich irgendwie schwer ablegen kann, so oft auf was zu warten. Versuchst du eher so in der Zukunft zu leben als in der. Versuche ich nicht, aber es fällt mir schwer, es nicht zu tun und nicht irgendwie an irgendwelchen Träumen zu hängen oder sowas. Ja. Und ja, zu zweifeln an dem, was ich gerade mache. Fängst du auch so an zu knistern.